Einmal im Jahr oder alle 5000 Kilometer wird ein Ölwechsel an der Roloff Speed Hub empfohlen. Um das Öl in der Roloff Speed Hub zu tauschen, benötigen Sie das Ölwechselkit Artikel Nummer 8410. Dieses besteht aus einer Spritze, einem Einfüllschlauch, dem Spülöl, dem Speed Hub Öl und einer neuen Ölablassschraube. Zusätzlich ist ein 3 mm Innensechskantschlüssel und ein Reinigungstuch erforderlich. Der Ölwechselprozess besteht aus drei Phasen: Spülen, Absaugen und Einfüllen des neuen Öls. Um zunächst die Spülung zu beginnen, drehen Sie den Radreifen so, dass die Ölablassschraube der Speed Hub nach oben zeigt. Entfernen Sie die Ölablassschraube mit Hilfe des 3 mm Innensechskantschlüssels und legen Sie die Schraube zur Seite. Entfernen Sie die Kappe von der Flasche mit dem Spülöl, führen den Einfüllschlauch ein und entnehmen 25 ml. Wenn Ihr Rad eine Bremsscheibe hat, schützen Sie diese mit einem sauberen Lappen. Drehen Sie den Einfüllschlauch ca. 3 Umdrehungen in das Getriebegehäuse und füllen das Spülöl mit Hilfe der Spritze ein. Ziehen Sie nach ein paar Sekunden zum Ausgleich des inneren Drucks nun 25 ml Luft aus der Speed Hub heraus. Drehen Sie den Einfüllschlauch nun ab, setzen die alte Ölablassschraube auf und drehen diese leicht fest. Nun beginnt der eigentliche Spülprozess. Schalten Sie möglichst zwischen den Gängen 3 und 5 für mindestens 3 Minuten hin und her. Die Pedale sind in Vorwärts- und Rückwärtsrichtung zu bewegen. Das Fahrrad kann dabei in einem Montageständer aufgestellt sein. Alternativ können Sie auch eine kurze Fahrt unternehmen. Entfernen Sie nochmals die Ölablassschraube und bringen Sie den Schlauch an. Drehen Sie den Radreifen so, dass die Spritze gerade herunterhängt. Warten Sie mindestens 15 Minuten, damit sich das Öl am Boden der Narbe sammeln kann. Saugen Sie sehr langsam alles Öl, etwa 50 ml, aus der Speed Hub ab und pumpen es zur Verwahrung in die Spülölflasche. Verbleibt zu viel Restöl in der Narbe, kann dies später zu Undichtigkeiten führen. Reinigen Sie die Spritze durch mehrmaliges Pumpen, bevor Sie neues Öl in diese einfüllen. Im letzten Schritt wird das neue Öl eingefüllt. Schütteln Sie zunächst das Speed Hub Öl, entfernen Sie die Kappe und entnehmen etwa 25 ml. Schrauben Sie die Spritze mit dem neuen Öl Speed Hub Oil in die nach oben zeigende Öleinfüllöffnung. Nach dem Einfüllen in die Narbe entnehmen Sie dieser zum Druckausgleich ca. 25 ml Luft. Mit der Reinigung der Schraubstelle und Zuschrauben der neuen Ölablassschraube ist der Ölwechsel beendet. Besuchen Sie uns auch im Internet unter www.roloff.de oder wenden Sie sich an unsere Fachhändler. Wir freuen uns über Ihr Interesse.